jo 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 freunde was geht ab herzlich willkommen zu einem neuen shop auf meinem kanal gleich haben wir den neuen shop mal gucken was schönes reinkommt vorher machen wir noch einmal die verlosung die jede woche und gewonnen hat diese woche glückwunsch 49 200 wie box einmal gg in die kommentare lieber so falls ihr neu auf meinem kanal seit würde ich mich über ein abo über ein like sehr sehr freuen und als er mein creator code hängt wie du für neun noch ein gibt würde ich euch auf den nacken küssen heute haben wir die farbe blau schreibt gerne in die kommentare welche frage wir als nächstes nehmen jetzt haben wir den neuen shop let's go gangnam style ist wieder der rede sehe ich eine neue lackierung und alles beim alten sonst fangen wir an gangnam style für 500 dann haben wir hier einmal spiel veteranen in zwei verschiedenen stil sehr sehr nice skin 1200 luft der süßes fluff skin plus berg bling wo 1200 einmal die px 800 hört sich nicht schlecht an haben wir razor raso los berg bling er kling sie süß aus für 1200 das ganze lieben dann haben wir einmal den männlichen skin der muskulöse das berg bling weg bling feier sieht nice aus das ganze für 1500 haben wir eine lackierung für 500 ist okay dann haben wir eine musik battle breakers für 200 so was haben wir hier noch wildcard wildcard in fünf verschiedenen stilen oder skin gefällt mir auf jeden fall plus berg bling koffer mit handschellen dran für 2000 freunde sanktum war es auf jeden fall ein cooler skin plus back bling ein umhang 1500 dann haben wir hier die lackierung ist neu auf jeden fall mit fischen drauf für 300 sieht nicht schlecht aus hat was dann seitenwirbler oder im mode für 500 ich meine die moves 800 das auch sehr sehr nice im mode am wasser gebaut mit 200 des legendär auf jeden fall so das war es auf jeden fall vom shop freunde kommentiert mir wie ihr den heutigen shop so findet und falls ihr neu seid vergisst nicht ein abo und ein like da zu lassen und mein creator code hängt wie 049 im shop einzutragen danke dass ihr da wart ich wünsche euch allen eine gute nacht bis morgen